Dürfen sich die Let's Dance-Fans bald über schöne Playboy-Fotos von Ekaterina Leonova freuen? Sie wäre nicht der erste Let's Dance-Star, der sich für den Playboy ausziehen würde. Isabel Edwardson, Renata Lusin und Patricia Ionel ließen bereits für das Männermagazin die Hüllen fallen. Kein Wunder also, dass auch Ekaterina schon öfter das Angebot bekommen hat. Dass die Chancen auf eine Zusage aber ziemlich schlecht stehen, stellte Ekaterinas Managerin jetzt bei Instagram klar. Im Rahmen einer Fragerunde wollte ein neugieriger Fan wissen, warum macht Ekat kein Playboy-Shooting? Sie wurde ja bekanntlich gefragt, um die Frage ein für allemal zu beantworten, erklärte ihre Managerin ausführlich, weil das mit ihren Werten nicht konform geht. Sie würde sich dabei einfach nicht wohlfühlen. Und ich unterstütze diese Entscheidung natürlich. Es gibt Dinge, die nicht für die Öffentlichkeit sind, finde ich. Weiter stellt sie klar, wer sich damit aber wohlfühlt, soll das gern machen und das verurteilen wir auch überhaupt nicht. Menschen sind unterschiedlich und jeder sollte das machen, worauf er Lust hat. Ekaterina Leonova präsentierte sich in Sexy Dessou, dass Ekaterina grundsätzlich kein Problem damit hat, sich freizügiger zu zeigen, wurde durch ihre Zusammenarbeit mit der Unterwäschemarke Laskana deutlich. Um die neue Kollektion zu präsentieren, ließ Ekaterina die Hüllen fallen und begeisterte ihre Fans mit Sexy Dessou. Dass in Zukunft noch mehr Bilder folgen werden, stellte ihre Managerin in der Fragerunde ebenfalls klar. Es wird weitere Bilder, Videos geben. Wir arbeiten total gern mit Laskana zusammen. Es macht Spaß und Ekat gefallen die Sachen sehr, sehr gut. Außerdem ist das ganze Team super nett, schwärmt sie. Wann es soweit ist, bleibt unklar. Ihre Fans können es vermutlich gar nicht mehr erwarten. Dejame llorar, Dejame soñar contigo, Dejame sentir que soy tu señor. Tu amigo, Dejame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco, qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos hojasos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa está. Te envidia en la floreta, tus colores por tu cantar. Dejame llorar, Dejame soñar contigo, Dejame sentir que soy tu señor. Tu amigo, Dejame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Vielen Dank. Vielen Dank.